It's now or never. Guten Abend miteinander. Ja, ein bisschen Spleen. Ja, ein bisschen Spleen mit dem Elvis. Aber auf das Plakat habe ich müssen schreiben, was würde Elvis sagen, weil wenn ich es Berndeutsch hätte geschrieben, wäre östlich von Ostermundigen keine Sau nachgekommen. Was sog ich Elvis? Was sagt die? Was sagt die? Was sieg? Nein, ich glaube, Berner haben den Konjunktiv erfunden. Nichts wird einfacher, aber auf den Mars fliegen können sie. Nein, dann kann ich doch lieber ins Bündnerland. L'auter jamna vainsa puspei ruaus da quels striajasters, da quels kogen Unterländers. Aber sie sagt wenigstens auf Sursilvan, dass du nichts verstehst. Wollen Sie Leon Hugentobler, die hier per Skype zugeschaltete Cheyenne Gäckele, zur Frau nehmen, bis dass der Algorithmus euch scheidet? Dann klicken Sie hier bitte Ja, ich will. Chiasamen, Goji-Beere, hey, vergiss das Abendmahl. Der Glaube, Liebe, Hoffnung, Jesus hat kein Monopol mehr. Nein, der Dylan, die Beatles, alle haben gesagt, der Elvis sei ihr wichtigster Einfluss gewesen. Das ist Presley, du bist der erste Influencer gewesen. Hey, kauf mir Fritzens Fritz aus Fritz, Fritzl sein Fritz, der Fritz. Ja, welcher jetzt? Der kauf mir Fritz. Der Elvis würde sagen, one for the money, two for the show. Oh mein Gott, meine Haare! Und wahrscheinlich wäre das Ding gestanden in den AGB, wenn es gelesen hat, oder? Wahrscheinlich wäre es gestanden irgendwo im Kleingedruckten, ich bin damit einverstanden, dass mein iPhone 7 just an dem Tag den Geist aufgibt, da das iPhone 8 in die Läden kommt. Ladies and Gentlemen, Elvis has left the building.